Es ist dem Kind fremd, grundsätzlich im Mittelpunkt zu stehen. Den Kindern ist es unangenehm, im Mittelpunkt zu sein. Es ist für Kinder eine unfassbare Hürde, in der Schule aufgerufen zu werden und im Mittelpunkt des Interesses aller zu stehen und eine Antwort zu geben. Kinder haben kein Interesse daran, im Mittelpunkt zu stehen, in der Regel. Hallo und herzlich willkommen bei Loslassen und gemeinsam wachsen, deinem Podcast rund um bewusste und bedingungslose Elternschaft. Mein Name ist Manuela Festel, ich bin Mama, Mutmacherin und vor allem Mentorin für achtsame Kommunikation und gewaltfreie Konfliktlösung mit Kindern. Und genau darum geht es auch hier in diesem Podcast. Ich zeige dir, wie du deinen Weg in eine bewusste, authentische und bedingungslose Elternschaft findest und Konflikte schließlich mit deinem Kind achtsam, respektvoll und gewaltfrei lösen kannst. Ganz ohne Schimpfen und Bestrafen. Bist du bereit? Na, dann lass uns loslegen. Bevor es gleich losgeht mit der heutigen Episode, möchte ich dich ganz herzlich zu meinem Adventskalender verbunden sein. Mehr Verbindung und Nähe im Familienalltag einladen. Hier erhältst du von mir kostenfrei vom 1.12. bis zum 24.12. jeden Tag einen kleinen Videoimpuls darüber, wie du mehr mit dir, mit deinem Kind und mit deinem Partner in Verbindung kommst. Denn du weißt, die bewusste Elternschaft ist das Thema, worum es hier im Podcast und in meiner Arbeit geht. Und das Gefühl der Verbundenheit ist ein entscheidender Baustein, nämlich das Fundament für Vertrauen, für Sicherheit und emotionale Nähe. Die nämlich wiederum beeinflussen die emotionale und soziale Entwicklung von Kindern und legen den Grundstein für ein starkes Selbstwertgefühl, für eine hohe Resilienzfähigkeit und gesunde Beziehungen im späteren Leben. Wenn es dir so geht wie mir, nämlich dass der Dezember und besonders die Adventszeit so voll ist mit Terminen und Aufgaben, To-Dos und wir manchmal hier extrem im Funktionsmodus sind, schnell Wut, Groll und Frustration, unsere Routinen, die manchmal gut oder weniger gut funktionieren und vor allem alte Erinnerungen und Gedanken präsent sind, dann ist der Fluss der Liebe blockiert. Dann haben wir keine gute Verbindung mehr zu uns, zu unserem Kind und zu unserem Partner. Dann bleibt leider wenig Raum, sich achtsam, bewusst und liebevoll zu verbinden mit dir selbst, um Energie zu tanken, mitfühlend zu sein und sich dementsprechend auch mitfühlend und liebevoll deinen Herzensmenschen zuzuwenden. Genau hier möchte ich dich nochmal darauf hinweisen, zum Adventskalender verbunden sein, dazuzukommen, denn du erhältst in dieser herausfordernden und gleichzeitig ja doch so besinnlichen Zeit von mir Tag für Tag kleine Erinnerungen und Impulse, die du wie kleine Achtsamkeits- oder Liebesinseln in deine Beziehungen im Alltag einbauen kannst und sie dadurch stärkst. Jeder Impuls von mir ist so ausgelegt, dass sie den Fluss der Liebe wieder in Gang bringen, ohne dass du viel Zeit und Energie in intensive Übungen investieren musst. Meine Liebe, ich freue mich, wenn du dabei bist. Die Adventsreise, die ist für dich da, um dich zu unterstützen, dich zu inspirieren, dir zu helfen, präsenter zu sein und deinen Beziehungen kleine Momente der Nähe und Verbundenheit zu schenken. Wenn du dabei sein magst, dann melde dich gerne an unter sprachzeichen.de/verbunden-sein oder du nimmst direkt den Link, den du hier unterhalb dieses Podcasts in den Shownotes findest. Ich freue mich, wenn du dabei bist. Und jetzt wünsche ich dir viel Spaß mit der heutigen Episode. Hallo meine Liebe, schön, dass du heute wieder hier bist bei einer meiner Q&A-Episoden. In diesen speziellen Folgen beantworte ich eine Frage aus meinem Mentoring-Programm Gemeinsam wachsen, in dem Mamas im Coaching ihre persönlichen Herausforderungen im Alltag mit ihrem Kind mit und in der Community teilen und von mir Klarheit, Bewusstsein und natürlich Impulse und Anregungen zur Konfliktlösung bekommen. Ich freue mich, dass ich dir hier im Podcast meine Werkzeuge
Einblicke und Reflexionsfragen an die Hand geben kann, damit du und dein Kind an den Herausforderungen und den Konflikten, die ganz natürlich in jedem Familienalltag sind, gemeinsam wachsen könnt. Wie immer geht es hier um Prinzipien der bewussten Elternschaft. Das heißt, es geht um achtsame, bewusste Kommunikation, authentische Verbindungen und das Loslassen von alten Verhaltens-, Denk- und Sprachmustern. Wenn dir das Thema heute gefällt und du mehr über gemeinsam Wachsen erfahren möchtest, findest du wie immer weitere Infos dazu in den Shownotes. Wie gewohnt lese ich dir jetzt erst einmal die Frage der Mama aus der Community vor und dann geht es auch schon direkt los. Ich wünsche dir ganz viele Erkenntnisse, Klarheit, Bewusstsein und vor allem Freude bei dieser Episode. Los geht's. Hallo Manuela. Ich habe tatsächlich schon mal gleich eine Frage zu unserer aktuellen Situation zu Hause. Grundsätzlich läuft es gerade friedlich, aber unser Jüngster meint, immer im Mittelpunkt stehen zu müssen und jeder muss sich nur um ihn kümmern. Zum Beispiel der Opa, der spricht mit dem großen Bruder und er kommt mehrmals bettelnd zum Opa, der mit ihm spielen soll. Und wenn ich telefoniere, lässt er mich auch nicht in Ruhe. Und vor den Ferien hatte er alle 2 Tage Kopfweh und Bauchweh und er durfte bei mir daheim bleiben. Kurz und knapp war es jetzt zwar nicht, aber hoffentlich auch nicht zu lang. Liebe Grüße. Es war überhaupt nicht so lang, alles gut. Habe ich dir schon geschrieben. Einfach schreiben und ich kürze dann an der Stelle, wo ich merke, dass es zu viel ist. Also ich habe das ganz gut im Griff. Ich habe tatsächlich gleich direkt was für dich. Ja, ich fange gleich direkt an. Ihr kennt mich ja jetzt schon ein bisschen und vielleicht auch wisst ihr, dass ich da kein Blatt vor den Mund nehmen möchte, sondern dass es mir wichtig ist, dass ihr diese Dinge seht und ins Bewusstsein kommen. Woher glaubst du zu wissen, dass er immer im Mittelpunkt stehen muss? Tatsächlich ist es ja so, dass die Art und Weise, wie wir Erfahrungen machen und wie wir auf Dinge reagieren, nur zu 20%, also nur in der Wirklichkeit, in der wir sind, das, was wir quasi so wahrnehmen, nur 20% sind da unsere Sinne mit angesprochen. Die restlichen 80% entstehen in unserem Gehirn aufgrund von Interpretationen, aufgrund von alten Themen, die wir uns dann als neues Konstrukt zusammenbauen. Zum Thema Wahrnehmung gehe ich gerne an anderer Stelle nochmal ein. Letztendlich kann ich sehen, gerade wie du es schreibst und was du mir an Feedback gibst, dass du eine Interpretation mitbringst, nämlich er muss im Mittelpunkt stehen. Ich kann dir das deswegen auch sagen, weil Kinder nicht im Mittelpunkt stehen wollen. Es ist dem Kind fremd, grundsätzlich im Mittelpunkt zu stehen. Den Kindern ist es unangenehm, im Mittelpunkt zu sein. Es ist für Kinder eine unfassbare Hürde, in der Schule aufgerufen zu werden und im Mittelpunkt des Interesses aller zu stehen und eine Antwort zu geben. Kinder haben kein Interesse daran, im Mittelpunkt zu stehen, in der Regel. Und wenn wir aber das wahrnehmen, als er will im Mittelpunkt stehen, wäre für mich die Frage an dich, was dich daran stört. Denn es stört dich ja was, deswegen ist die Frage ja auch an mich gerichtet. Was kann man da machen, wenn der Sohn immer im Mittelpunkt steht? Was stört dich denn daran? Was macht dich wütend? Was macht dich frustrierend? Wo entstehen bei dir vielleicht sogar Ängste, dass du dir denkst, boah, wenn der immer im Mittelpunkt stehen muss, dann was? Genau. So, jetzt ist es natürlich so, dass es Anzeichen gibt, dass es ihm nicht gut geht. Ein Anzeichen für die Suche nach Wertschätzung, für die Suche nach Anerkennung ist tatsächlich auffälliges Verhalten, immer. Ja, wenn Kinder ein auffälliges Verhalten haben, das heißt, wenn sie sich anders geben als sonst, wenn sie irgendwie quengelig sind, wenn sie wieder ganz viel an uns hängen, wenn sie wieder Regression haben, das heißt, wenn sie sich wieder in alte Kindheitsstufen zurückverwandeln und plötzlich Dinge nicht mehr können, was sie schon mal konnten, wenn sie, ja, also wenn was ist, wo du sagst, boah, das ist jetzt neu, das finde ich komisch, dann sind es meistens 2 Sachen. Das eine ist, das Kind macht einen Fortschritt, das heißt, es steckt mitten in einer Entwicklungsstufe. Ja, also so in die Richtung. Oder aber es fehlt unbedingt was. Ja, es fehlt was. Es fehlt in seinem Tank an Liebe und Zuneigung, Wertschätzung und Anerkennung, an der Erfüllung von Bedürfnissen fehlt einfach was. Und dann versuchen die Kinder, wie wir auch, also die Kinder natürlich mit weniger Möglichkeiten als wir Erwachsene, aber wir versuchen dann alle, wenn uns was fehlt, mit den Möglichkeiten, die uns an Strategien zur Verfügung stehen, das zu bekommen, was wir eigentlich brauchen. Wenn wir also als Erwachsener in der Sicht unser Kind sehen, wenn du jetzt so deinen Jüngsten siehst
Und der ist 7, also der Jüngste ist 7 Jahre. Wenn du den jetzt siehst und sagst, boah, das ist auffällig, irgendwie drängelt er sich rein und ich kann nicht mehr telefonieren und jeder soll ihn sehen, liegt es nahe, dass er gerade Wertschätzung braucht, dass er Anerkennung braucht, dass er gesehen werden möchte, dass er sich quasi in das Blickfeld aller reindrängt, um gesehen zu werden. Jetzt wäre es cool fürs Gespräch, zum Beispiel an diesem Punkt zu sagen, Mensch, was hat sich verändert? Ja, 1. Klasse, wie geht es ihm in der Schule? Die Schule ist so ein Thema als solches. Wenn er alle 2 Tage Kopfweh und Bauchweh hat, ist das immer ein Marker dafür, dass es ihm eigentlich nicht gut geht. Ist ja klar, ja, wenn wir Kopfweh haben, wenn wir Bauchweh haben. Kopfweh ist auch symbolisch für sich den Kopf zerbrechen, Gedanken machen, Sorgen haben. Bauchweh ist bei Kindern immer ein Konstrukt für alle möglichen Schmerzen. Im Bauch sammelt sich ganz vieles. In unserem Bauch letztendlich liegt auch das Herz, also unser emotionales Zentrum auf Körperebene. Ihm geht es nicht gut. Da ist irgendwas. Was könnte es sein? Was braucht er an Anerkennung und Wertschätzung? Was hat sich verändert? Hat er gerade eine Entwicklung vor sich? Merkst du gerade, dass er sich entwickelt, dass was Neues dazukommt? Was du da tun kannst, konkret ist, wegzukommen von, er muss im Mittelpunkt stehen und es geht gar nicht. Ich übertreibe es jetzt ein bisschen, ja, damit du siehst, wie das mit unseren Interpretationen, die in unserem Kopf da so zustande kommen, sondern dein Herz zu öffnen und empathisch mit dir zu sein. Das ist der erste Schritt. Du bist empathisch mit dir, du bist mitfühlend mit dir selbst, indem du sagst, oh, was stört mich daran eigentlich? Die Fragen, die ich dir eingangs gestellt habe, was stört mich daran eigentlich? Warum finde ich das doof? Das ist die Empathie, das Mitfühlende, was du mit dir hast, dass du da in die Klärung kommst. Du darfst da gerne in die Module reinschauen, wie das funktioniert in der gewaltfreien Kommunikation, eben Empathie mit sich selbst zu empfinden. Das heißt, erstmal zu gucken, aha, was ist eigentlich die Wut in mir? Welche Gefühle sind da präsent? Was brauche ich denn eigentlich? Was ist mein Bedürfnis dahinter? Und der letzte Schritt in der GFK, ja, wir nehmen mal die Bitte weg, letztendlich der 5. Schritt ist dann die Empathie für den anderen zu empfinden. Was braucht mein Kind denn eigentlich gerade? Was sehe ich denn? Was nehme ich denn ganz objektiv gerade wahr? Und was könnte da dahinter stecken? Und dich dann quasi mit deinem Herzen deinem Kind gegenüber zu öffnen und zu sagen, Mensch, sag mal, momentan hast du eine ganz schön schwierige Zeit. Oder ich habe bevor den Ferien, da war es echt anstrengend und es ist viele Kopfweh. Gibt es was, worüber du viel nachdenkst? Ja, also quasi in Kontakt zu kommen mit deinem Sohn, statt dich zu verschließen und zu sagen, boah, der geht immer in den Mittelpunkt, dich zu öffnen und zu sagen, Mensch, was könnte es sein? Ja, neugierig, Detektiv und Forscher zu spielen, zu sagen, was könnte da dahinter stecken? Ganz wichtig, Kinder wollen wirklich nicht im Mittelpunkt stehen. Das heißt, dieser Versuch, das zu bekommen, was er braucht, ist die einzige Strategie, die er gerade kennt, ist, dich nicht ausreden zu lassen vielleicht oder den Opa auch noch zu winken und sagen, ich bin auch noch da, weil er das, was er braucht, auf keine andere Art und Weise sich zu holen weiß, weil er gar nicht die Worte dafür findet, zu sagen, ich mag, dass ihr mich mal in den Arm nehmt oder ich mag, dass ihr mal seht, wie ich mich bemühe und wie ich mich anstrenge. Das ist ja schwer für ein Kind und es ist noch schwer auch für uns Erwachsene. Genau, deswegen so ein bisschen die Hinführung, dich zu öffnen, weg von dem Verschlossenen, in dir selber mal zu schauen, was macht es eigentlich mit dir, dass er so da im Mittelpunkt stehen will und dich dann mit offenem Herzen ins Gespräch zu begeben. Ich danke dir von ganzem Herzen, dass du dir heute Zeit genommen hast, diese Podcast-Folge anzuhören. Wenn du noch mehr Impulse, Ideen oder Inspirationen auf deinem ganz persönlichen Weg zur bewussten und bedingungslosen Elternschaft suchst, dann abonniere unbedingt meinen Newsletter oder du folgst mir auf Instagram, Facebook oder Telegram. Wenn auch du mal eine Frage stellen möchtest, dann komm am besten auf meine Warteliste von Gemeinsam wachsen, meinem 12-wöchigen Mentoring-Programm von der Wut zu Respekt und liebevollen Eltern-Kind-Kommunikation. Das findest du unter sprachzeichen.de/gemeinsam-wachsen-Warteliste. Wenn dir die Folge gefallen hat, freue ich mich natürlich riesig über einen Kommentar und natürlich, wenn du die Folge bei deinen Freunden und Freundinnen teilst und meinen Podcast abonnierst. Jetzt wünsche ich dir aber alles Gute. Wir hören uns sicherlich bald. Viele liebe Grüße. Ciao, ciao.